Mei kannt i lache un einen Purzelbaum schlagen noch vorwärts, wenn se immer alle sagen, früher war alles schöner, alles billiger. Und die alten Grantelhuber sagen, mei, Wiesn war früher schöner. Ich sag's euch glei, früher war schee und heit is aa schee. Nur eins is gewiss, früher, wenn die Wiesn war, dann waren unsere Münchner Fußballmannschaften und die Eishockeyler bärenstark. Zu 66,7 % stimmt's ja am letzten Wochenende, dass mer bärenstark sind. Nur unser FCB schwächelt. Und die haben heit die Möglichkeit, dass in Basel quasi gegen den Thorsten Fink einfach 2:0 gewinnen und der Kas is wieder bissen, weil 10 Punkte Rückstand schot bei Bayern überhaupt gar net. Da holen mer alle auf. Und meine Löwen, bärenstark bei die Datschiburger. Wie ich's vorausgesagt hab, 2:1 gewinnen mer. Ich bin doch ein Held, der Löwenheld. Hab mich i gfreit mit meine Sechzger. Endlich einmal haben mer diese Drecks-Datschiburger einerghaut in Pfanner und haben ihnen noch ein Ei draufgeschlagen. Wiesn schmeckt, Wiesn is a Gaudi. Und unsere Eishockeyler, daheim gewinnen, auswärts nach Verlängerung gewinnen, die sind ja super. Ewig gut drauf. Und jetzt kommen mer zu einem, der is net bloß 67 % gut drauf, sondern 100 % Dynamit. 100 % Einsatz auf der Wiesn. Josi, grüß dich Gott noch. Zuerst einmal grüß dich und, wie sag ich, habe die Ehre, ja. Habe die Ehre. Servus. Josi, du bist ja ein begnadeter Wiesngänger, ein begnadeter Biertrinker und ein begnadeter Mädelaufreißer. Das weiß ganz München schon. Wir brauchen über deine Erfolge nicht reden, weil ein Kavalier genießt und trinkt. Und trinkt, genau. Hast du das letzte Mal gesagt. Aber eins tät mich schon interessieren, auf der Wiesn, wie redt man denn da die Mädel also an? Du kannst ja nicht sagen, hey Baby, ich darf dich gern schnackseln. Das zieht ja heit nimmer. Da hast du bestimmt irgendwie ein Parademuster, ein wunderbares Sprücherl auf Lager. Ja, jetzt pass einmal auf, servus, ja. Ich sag halt, schöne Beine hat die Kleine, aber Titten hat sie keine. Das macht ja nix, so was, ne, ja. Dafür hat sie einen schönen Hinterhof. Und dann sag ich so was, ja, Mädel, sag ich, sei froh, dass dein Busen, dass der nicht so groß ist, ja, weil wenn's nämlich du Putzfrau warst und musst den Buslumpen auswinden, ja, dass sie jetzt mal ins Eck hinten reinhauen. Und dass der schwer beim Aufstehen, so was, ja, ja. Stimmt, genau. Ja, sicher so was, ja. Und dann, die geht dann schon mit, so was, ja. Ja. Und dann sag ich, und zur Tröstung sag ich, ja, kenn ich noch eine, sag ich, ja. Ja. Sag ich, ja, die, wo am halb untenrum ist, die andere, die ist mal weg, weil die so kreislich ist. Ach so. Aber gesund ist, ja, und schmeißt eine gute Gabe. Und das ist die Hauptsache, jawohl. Das zieht zu 95 %. Wir wiederholen quasi an Josi seinen Spruch. Süße Beine hast du, Kleine, aber Titten hast du keine. Und wenn er das dann sagt in seinem boarisch-sächsischen Dialekt, und dann macht die andere natürlich ihr Dirndl auf und sagt, da schau mal her, ich hab ein Holz vor der Hütte. Und der Josi setzt dann an und springt mit seinem Zinken in den Ausschnitt rein. Ja, wenn ich ihn erwisch. Wenn ich ihn erwisch. Aber das ist dein, wie viel was das du hast, ja, ja. Du weißt schon, was ich mein, aber das ist quasi dein Parade-Exemplar, wie das du aufreißt, die Mädel. Ja, logisch, das wollen sie ja, so was, ja. Einen guten Spruch. Ja, einen guten Spruch, so was, ja. Und nicht so Etepetete. Nein, ja, nicht. Ja. Und dann einfach mit der Nase in den Ausschnitt rein, oder? Ja, das zieht immer. Ja, ja. Schön warm. Ja. Schön vollbusig ist aber schön. Schön vollbusig, schön warm. Jetzt gehen wir zum Peter für die nächsten noch. Wer meint, dass wir jetzt schon Herbst haben, dass kreislig bleibt, kreislig wird oder noch kreisliger wird, weil bloß heit ein paar Haufen Wolken am Himmel sind, den muss ich sagen, nein, nein. Die Wiesn war schon alleweil ein Garant für bärenstarke Fußballer. Am Wochenende schlagen wir alle wieder zu. Und für ein pfundiges Wetter. Und ab morgen wird's schon wieder schöner. 15 Grad, Richtung Wochenende 20 Grad, Sonnenschein, der Regen hört schon langsam auf. Und der Josi fällt weiterhin bei die Mädel in Ausschnitt rein und sagt dann einfach, süße Beine hat die Kleine, aber Titten hat sie keine. Na und? Macht ja nichts, Hauptsache gesund ist. Gott, genau. Alles Gute. Juhe, juhu. Jawohl, die sind fleißig, die zwei, das sieht man. Haben schnell Durst. Die haben so, dass sie schnell Durst haben. Pfiat euch gut.